Spät in der Nacht hörte ich ein Geräusch aus dem Zimmer meiner Tochter und stürzte hinein. Sie lag zusammengebrochen auf dem Boden. Als sie zu mir aufblickte, flehte sie mit heiserer Stimme: »Mami, bitte erzähl es niemandem.« Verzweifelt rief ich einen Krankenwagen und fuhr ins Krankenhaus. Aber als ich den Warteraum betrat, saß mein Mann dort mit Polizisten. Als ich diese Szene sah, erstarrte mein Blut. Bevor wir mit der Geschichte beginnen, vergessen Sie nicht, ein Like dazulassen und den Kanal zu abonnieren, damit Ihnen mehr Geschichten wie diese angezeigt werden. An einem Oktoberabend, als der Herbstwind Chicagos an den Fenstern rüttelte, saß Nancy Wilson an ihrem Schreibtisch im Büro und ging ihre letzten Unterlagen durch. Das Gewicht der neuen Verantwortung, die mit der Beförderung im letzten Monat einherging, lastete schwer auf ihren Schultern. Der Titel der Kreativdirektorin bei der Werbeagentur Madison Avenue war etwas, wovon sie seit Jahren geträumt hatte. »Mama, willkommen zu Hause.« Als die Haustür aufging, hallte Emmas helle Stimme durch das ganze Haus. Die 8-Jährige, die wie immer noch ihren Rucksack trug, rannte zu Nancy, die in der Küche Keksteig knetete. »Wie war dein Tag?« fragte Nancy, wischte sich das Mehl von den Händen und umarmte ihre Tochter. Emmas Haar duftete nach der Schulseife. »Ich habe 100 Punkte im Mathe-Test bekommen«, Frau Johnson sagte. »Emma ist so eine fleißige Schülerin.« Emmas blaue Augen funkelten vor Freude. »Das ist wunderbar. Damit müssen wir Papa gegenüber angeben.« Gerade in diesem Moment hörten sie, wie eine Autotür in der Einfahrt ins Schloss fiel. Robert kam von der Architekturfirma nach Hause. Er war ein großer Mann, der stets ein sanftes Lächeln trug. Wenn er das Haus betrat, fühlte es sich an, als ob die gesamte Atmosphäre wärmer wurde. »Ich bin zu Hause, meine schönen Damen«, rief Robert seiner Frau und seiner Tochter zu, während er seine Jacke auszog. »Hier riecht es heute auch wieder wunderbar.« »Was macht ihr denn?« »Mama und ich backen Schokoladenkekse. Ich habe auch welche für Papa gemacht«, sagte Emma stolz. Robert hob seine Tochter hoch und wirbelte sie herum. Emmas Lachen hallte durch die Küche. Nancy beobachtete die Szene mit einem warmen Gefühl im Herzen. Inmitten der geschäftigen Tage waren diese Momente wertvoller als alles andere. »Willkommen zu Hause, Schatz«, sagte Robert, setzte Emma ab und küsste sanft Nancy's Stirn. »Wie lief das Meeting heute?« »Dem Kunden hat es gefallen.« »Die neue Kampagne startet nächsten Monat«, antwortete Nancy glücklich. »Aber von jetzt an wird es viel geschäftiger werden. Keine Sorge, ich werde dafür sorgen, dass ich Emma richtig unterstütze«, sagte Robert und legte seine Hand auf die Schulter seiner Frau. »Ich möchte deine Träume unterstützen.« Als das Abendessen fertig war, versammelten sich die drei am kleinen Esstisch. Nancy's Brathähnchen und gegrilltes Gemüse standen neben einem Salat, bei dessen Zubereitung Emma geholfen hatte. Robert schenkte Wein für sich und Apfelsaft für Emma ein. »Heute ist in der Schule etwas Lustiges passiert«, begann Emma zu erzählen, als sie eine Gabel voll Salat zum Mund führte. »Ein neues Mädchen ist in unsere Klasse gekommen, und sie hat so schöne Haare. Sie sieht aus wie eine Puppe, das ist ja schön. Glaubst du, ihr könntet Freundinnen werden?« fragte Nancy mit einem Lächeln. »Ja, wir haben zusammen zu Mittag gegessen, aber sie scheint ein bisschen schüchtern zu sein.« Robert hörte der Geschichte seiner Tochter zu und sagte: »Emma ist so ein liebes Kind. Ich bin sicher, das Mädchen wird sich auch wohlfühlen.« Nach dem Abendessen gingen die drei ins Wohnzimmer. Während Robert Emma auf dem Sofa vor dem Kamin Bilderbücher vorlas, überprüfte Nancy ein letztes Mal die Präsentationsunterlagen für morgen. Emmas Lachen und die sanfte Stimme ihres Mannes schufen eine angenehme Atmosphäre. »Mama, viel Glück bei der Arbeit morgen«, sagte Emma zu Nancy und rieb sich die müden Augen. »Mamas Arbeit ist wirklich wichtig, nicht wahr? Danke, Emma. Aber das Wichtigste für Mama seid ihr, du und Papa.« Nancy umarmte ihre Tochter. Während Robert Emma nach oben in ihr Schlafzimmer brachte und sie ins Bett legte, räumte Nancy in der Küche auf. Beim Abwaschen war sie dankbar dafür, wie gesegnet ihr jetziges Leben war, eine liebevolle Familie, eine erfüllende Arbeit und Hoffnung für die Zukunft. Alles schien perfekt. Als Robert wieder nach unten kam, saßen die beiden auf dem Sofa und verbrachten eine ruhige Zeit miteinander. Draußen verwehte der Herbstwind die Blätter, aber im Haus war es warm und friedlich.
Nancy lehnte sich an die Schulter ihres Mannes, ihr Herz voller Vorfreude auf den nächsten Tag. In dieser Nacht schliefen alle drei völlig sorglos ein. 3 Wochen nach der Beförderung hatte sich Nancys Leben dramatisch verändert. Als neue Kreativdirektorin der Werbeagentur Madison Avenue war sie für 3 große, gleichzeitig laufende Projekte zuständig. Ihre Tage, an denen sie das Haus um 7 Uhr morgens verließ und erst nach 9 Uhr abends zurückkehrte, setzten sich fort. »Mama kommt heute spät«, sagte Emma, die ihre Hausaufgaben beendet hatte und mit Robert auf dem Wohnzimmersofa fernsehend wartete. Die Uhr zeigte 8:30 am Abend. »Mama hat eine große Aufgabe bekommen. Ich bin sicher, sie denkt gerade über wundervolle Ideen nach«, erklärte Robert und strich seiner Tochter sanft über das Haar. Als sie die Haustür hörten, sprang Emma auf, um Nancy zu begrüßen. »Willkommen zu Hause, Mama. Ich bin zu Hause, Emma«, sagte Nancy und versuchte, ihren müden Gesichtsausdruck zu verbergen, als sie ihre Tochter umarmte. »Tut mir leid, dass ich heute wieder so spät bin. Das ist okay, Mama«, sagte Emma und küsste die Wange ihrer Mutter. »Gib dein Bestes bei der Arbeit. Mamas Arbeit ist sehr wichtig, nicht wahr? Es ist Arbeit, die alle glücklich macht.« Nancys Herz wurde von den Worten ihrer Tochter erwärmt. Emma war für eine 8-Jährige erstaunlich verständnisvoll und kümmerte sich immer um ihre Mutter. »Danke, Emma. Mama ist sehr gesegnet.« Robert wärmte in der Küche das Abendessen auf. »Willkommen zu Hause, Schatz. Ich habe Hähnchenparmesan gemacht. Emma hat mir geholfen. Mit Papa zu kochen macht Spaß«, sagte Emma stolz. »Papa kann das richtig gut. Besser als Mama, na, das ist aber unhöflich«, lachte Nancy als Antwort. In Wirklichkeit hatte sie in letzter Zeit kaum Zeit zum Kochen, und Robert erledigte den größten Teil der Hausarbeit. Während des Abendessens sprach Nancy über den Fortschritt des Projekts. Der neue Kunde war anspruchsvoll und verlangte ständig Änderungen an der Präsentation. Aber es war auch umso lohnender. »Wenn diese Kampagne erfolgreich ist, wird meine Position in der Firma stabiler sein«, sagte Nancy aufgeregt. »Dann müssen wir uns keine Sorgen mehr um Emmas Ausbildungsfonds machen und können vielleicht sogar in ein größeres Haus ziehen. Ich bin mit unserem jetzigen Haus vollkommen zufrieden, Mama«, sagte Emma und blickte ihre Mutter mit unschuldigen Augen an. »Ich mag es nicht, wenn Mama müde wird. In der folgenden Woche sollte in Emmas Schule eine Halloween-Party stattfinden. Es war ein großes Ereignis, an dem auch die Eltern teilnehmen würden, und Nancy freute sich darauf. Doch am Tag davor wurde plötzlich ein wichtiges Kundengespräch angesetzt. »Robert, ich muss dich um einen Gefallen bitten«, fragte Nancy ihren Mann entschuldigend. »Könntest du morgen zur Halloween-Party gehen?« Robert blickte von seinen Architekturzeichnungen auf. »Natürlich, Emma wird das verstehen. Es tut mir wirklich leid, dass solche Dinge immer wieder passieren. Mach dir keine Sorgen. Das ist nur so lange, bis sich deine Arbeit eingespielt hat«, sagte Robert und drückte die Hand seiner Frau. »Wir unterstützen dich.« Am Halloween-Tag trug Emma ein Feenkostüm und sah sehr glücklich aus. »Mama, schau mal. Papa hat meine Flügel repariert. Sehr hübsch, Emma«, sagte Nancy und küsste ihre Tochter. »Mama wollte auch so gerne mit dir gehen. Das ist okay, Mama. Papa und ich machen ganz viele Fotos«, lächelte Emma sanft, als sie das besorgte Gesicht ihrer Mutter sah. An diesem Abend kamen Robert und Emma Hand in Hand nach Hause. Emmas Tasche war voller Süßigkeiten. »Mama, die Party hat so viel Spaß gemacht«, begann Emma aufgeregt zu erzählen. »Papa hat den 2. Platz im Kostümwettbewerb gewonnen. Er war der coolste von allen Vätern«, Robert lachte verlegen. »Emma bestand darauf, dass ich ein Spider-Man-Kostüm trage. Alle haben Fotos von mir gemacht.« Nancy sah sich die Fotos an und bedauerte die Zeit, die sie nicht mit ihrer Familie verbringen konnte. Doch der Anblick der glücklichen Gesichter ihres Mannes und ihrer Tochter erleichterte sie ein wenig. An den Wochenenden war es zur Routine geworden, dass die 3 in das nahegelegene Einkaufszentrum fuhren. Emma suchte sich neue Bücher aus, Robert stöberte im Baumarkt nach Materialien und Nancy schaute sich Arbeitskleidung an. »Mama, lies dieses Buch«, sagte Emma und nahm ein dickes Buch in der Kinderbuchhandlung in die Hand. »Es geht um das Abenteuer einer Prinzessin. Das ist schön, aber es sieht nach einer sehr langen Geschichte aus.« Nancy war etwas überrascht von der Dicke des Buches. »Das macht nichts.
wir können jeden Abend ein bisschen lesen. Wenn Mama beschäftigt ist, kann Papa mir vorlesen. Beim Mittagessen im Foodcourt besprach die Familie die Pläne für die nächste Woche. Emma hatte eine Vorlesestunde in der Bibliothek, Robert ein Treffen mit einem alten Freund und Nancy ein Kick-Off-Meeting für ein weiteres neues Projekt. Wenn dieses Projekt abgeschlossen ist, fahren wir dann nicht zu dritt in unsere Hütte, schlug Nancy vor. Lasst uns am See entspannen, juhu, klatzte Emma vor Freude in die Hände. Darf ich Kanu fahren? Natürlich. Papa wird dir beibringen, wie man paddelt. Als sie nach Hause kamen, setzte sich Emma mit ihrem neuen Buch an ihren Lieblingsplatz im Wohnzimmer. Nancy und Robert spürten ein stilles Glück, während sie in der Küche das Abendessen vorbereiteten. Emma ist wirklich so ein gutes Kind, murmelte Nancy, während sie Gemüse schnitt. Selbst wenn ich beschäftigt bin, beschwert sie sich kein einziges Mal. Sie ist stark, so wie du, lächelte Robert. Aber manchmal mache ich mir Sorgen, dass sie für ihr Alter zu reif ist. Was meinst du damit? Ich frage mich, ob ein 8-jähriges Kind so viel Rücksicht auf seine Eltern nehmen muss. Vielleicht wäre es in Ordnung, wenn sie etwas egoistischer wäre. Nancy hielt inne und sah ihren Mann an. Hast du etwas an meiner Arbeit auszusetzen? Nein, das ist es nicht, wehrte Robert mit den Händen ab. Ich verstehe deine Anstrengungen mehr als jeder andere. Ich denke nur, vielleicht zwingt sich Emma, geduldig auf die Zeit mit ihrer Mutter zu verzichten. In dieser Nacht ging Nancy in Emmas Schlafzimmer. Ihre Tochter las in ihrem neuen Buch und rieb sich die müden Augen. Es ist Zeit fürs Bett, Emma, nur noch ein bisschen. Es ist sehr interessant, antwortete Emma und rieb sich die Augen. Nancy setzte sich auf die Bettkante und strich ihrer Tochter über das Haar. Bist du einsam, weil Mama in letzter Zeit so beschäftigt ist? Ich bin nicht einsam, antwortete Emma sofort. Mamas Arbeit ist sehr wichtig. Papa sagt mir immer, dass Mama hart für unsere Familie arbeitet. Aber wenn du mehr Zeit mit Mama verbringen möchtest, sag es mir bitte ehrlich. Das ist okay, Mama. Ich bin jetzt groß, sagte Emma und drückte die Hand ihrer Mutter. Wenn Mama glücklich ist, bin ich auch glücklich. Nancy küsste ihre Tochter und verließ das Zimmer. Sie blieb im Flur stehen und seufzte tief. Emmas Worte waren voller Liebe, aber gleichzeitig spürte sie, dass etwas nicht stimmte. War es wirklich natürlich für ein 8-jähriges Kind, die Umstände der Erwachsenen in diesem Maße zu verstehen und zu akzeptieren? Doch am nächsten Morgen wurden diese Zweifel von der Hektik eines neuen Tages hinweggefegt. Nancy ging frühmorgens zur Arbeit, und wieder einmal setzten sich die erfüllenden, aber hektischen Tage wie gewohnt fort. Es war in der Nacht der 2. Novemberwoche, als der erste Schnee in Chicago fiel. Nancy arbeitete bis nach 1 Uhr morgens an den letzten Anpassungen der Präsentationsunterlagen. Am nächsten Tag hatte sie ein wichtiges Treffen mit einem Kunden, das über das Schicksal des Unternehmens entscheiden könnte. Als sie endlich fertig war und ins Schlafzimmer im Obergeschoss gehen wollte, hörte sie ein leises Geräusch aus Emmas Zimmer. Zuerst dachte sie, es sei der Wind. Aber als sie genauer hinhörte, war da definitiv ein Geräusch, als ob etwas auf den Boden fiel. Die Uhr zeigte bereits nach 2 Uhr morgens. Beunruhigt schlich Nancy leise die Treppe hinauf. Emma, rief sie leise, als sie sich der Tür zum Zimmer ihrer Tochter näherte. Keine Antwort. Als sie ihr Ohr an die Tür legte, konnte sie ein leises Schluchzen von drinnen hören. Emma, was ist los? Klopfte Nancy sanft an die Tür. Immer noch keine Antwort. Angst schnürte ihr die Brust zu. Vielleicht hatte sie einen schlechten Traum. Sie drehte leise den Türknauf und spähte ins Zimmer. In dem schwach beleuchteten Raum fiel Mondlicht durch die Lücken in den Vorhängen. Zuerst konnte sie nichts sehen, aber als sich ihre Augen an die Dunkelheit gewöhnt hatten, bemerkte sie, dass das Bett leer war. Emma, rief sie etwas lauter. Da bewegte sich ein kleiner Schatten in der Ecke des Zimmers. Nancy schaltete schnell das Licht an und erstarrte bei dem Anblick, der sich ihr bot. Emma saß auf dem Boden, an die Wand gelehnt. Das Gesicht ihrer Tochter war tränenüberströmt und blass, sie sah fast geisterhaft aus. Das Schockierendste von allem war, dass Emmas linker Arm mit weißen Verbänden umwickelt war. An einer Stelle des Verbandes drangen rote Flecken durch. »Emma, was ist passiert?« eilte Nancy zu ihrer Tochter. Emma blickte zitternd zu ihrer Mutter auf.
In ihren Augen wohnten Angst und Verzweiflung. Mama, rief sie mit heiserer Stimme. Bitte sag es niemandem. Wovon redest du? Du bist verletzt. Nancy versuchte, den Arm ihrer Tochter zu untersuchen. Doch Emma umklammerte ihren Arm, um den Verband zu verstecken. Bitte, Mama, wurde Emmas Stimme noch leiser. Bitte sag es niemandem. Bitte. Nancys Herz pochte heftig. Der bandagierte Arm ihrer Tochter, ihr blasses Gesicht und vor allem die tiefe Angst in Emmas Augen. Das war keine gewöhnliche Verletzung. Emma, war das ein Unfall? Oder, Nancy konnte ihre Worte nicht fortsetzen. Sie wollte nicht denken, dass ihre 8-jährige Tochter sich selbst verletzt hatte. Mama, wirst du mich hassen? Fragte Emma unter Tränen. Ich bin ein böses Kind. Das könnte niemals passieren. Nancy versuchte, ihre Tochter zu umarmen, aber Emma wich zurück. Du bist meine kostbarste Tochter auf der Welt. Aber ich stehe Mamas Arbeit im Weg. Wer hat so etwas gesagt? Mischte sich Wut in Nancys Stimme. Emma schüttelte den Kopf. Niemand. Aber es ist wahr, Nancy blickte auf den Verband ihrer Tochter und wurde blass. Sie konnte nicht länger zu Hause zusehen. Emma, wir fahren sofort ins Krankenhaus. Nein, schüttelte Emma heftig den Kopf. Bitte, Mama. Wenn wir ins Krankenhaus gehen, werden es alle erfahren. Was erfahren? Emma, was ist los? Begann Emma und hielt inne. Ich bin schon ein hoffnungsloses Kind. Nancy holte mit zitternden Händen ihr Handy heraus. Ich rufe einen Krankenwagen. Mama, hör auf, flehte Emma verzweifelt. Bitte sag es niemandem. Versprich es mir. Emma, dein Leben ist wichtiger. Nancy wählte den Notruf. Die 10 Minuten, bis der Krankenwagen eintraf, fühlten sich an wie die längste Zeit in Nancys Leben. Emma zitterte in den Armen ihrer Mutter. Robert schlief tief und hatte immer noch nichts bemerkt. Mama, sagte Emma mit leiser Stimme. Sag es Papa nicht. Warum? Papa liebt dich, Papa wird enttäuscht sein. Wieder liefen Tränen über Emmas Wangen. Ich war kein starkes Kind. Als die Sanitäter ankamen, schaute Nancy unter Emmas Verband und war sprachlos. Mehrere Schnitte waren in ihren Arm geritzt, eindeutig absichtlich. Alles wird gut, mein Schatz, sagte einer der Sanitäter sanft zu Emma. Wir werden dir helfen. Im Krankenwagen hielt Nancy weiterhin Emmas Hand. Ihre Tochter wiederholte immer wieder dasselbe, bitte sag es niemandem. Als sie im Krankenhaus ankamen und kurz bevor sie in die Notaufnahme gebracht wurde, packte Emma die Kleidung ihrer Mutter. Mama, was ist, wenn Mama wegen mir ihren Job verliert? Die Arbeit ist egal, antwortete Nancy mit tränenerstickter Stimme. Du bist das Wichtigste. Emma wurde in die Notaufnahme gebracht und Nancy wurde gebeten, im Wartezimmer zu warten. In dem Moment, als sie allein war, brachen alle Emotionen, die sie unterdrückt hatte, aus ihr heraus. Warum hatte sie nicht bemerkt, dass sich hinter Emmas Lächeln so viel Schmerz verbarg? Als sie auf einem Stuhl im Wartezimmer saß und versuchte, mit zitternden Händen Robert anzurufen, öffnete sich die Eingangstür. Nancy blickte auf und erstarrte. Robert kam mit 2 Polizisten herein. Das Gesicht ihres Mannes war blass und die Beamten hatten ernste Mienen. Eine eisige Kälte lief Nancy den Rücken hinunter. Robert, was ist los? Nancys Stimme zitterte. In das Gesicht ihres Mannes war eine tiefe Müdigkeit und Qual gezeichnet, die sie noch nie zuvor gesehen hatte. Einer der Polizisten, Detektive Johnson, ergriff das Wort. Mrs. Wilson, bitte setzen Sie sich zuerst. Wir müssen etwas mit Ihnen besprechen. Nancy setzte sich auf den Stuhl, aber ihr Herz schlug so heftig, dass sie kaum atmen konnte. Ist Emma etwas zugestoßen? Haben wir etwas falsch gemacht? Robert blickte seiner Frau endlich in die Augen. Nancy, eigentlich, er holte tief Luft. Ich weiß es seit 2 Wochen. Was weißt du? Dass Emma in der Schule schwer gemobbt wurde, Roberts Stimme brach. Und dass sie deshalb, er konnte seine Worte nicht fortsetzen. Der andere Polizist, Detektive Martin, übernahm die Erklärung. Gegen 15 Uhr heute Nachmittag ist Emma plötzlich während des Sportunterrichts in der Schule zusammengebrochen. Als sie ins Krankenzimmer gebracht wurde, entdeckte die Schulkrankenschwester, Mrs. Brown, die Verletzungen an ihrem Arm. Nancys Gesicht verlor jede Farbe. In der Schule, ja.
Mrs. Brown hat, dem Gesetz folgend, den Verdacht auf Misshandlung dem Jugendamt und uns gemeldet, fuhr Detektive Johnson fort. Ihr Mann wurde kontaktiert und wartet seitdem hier zur Befragung. Misshandlung? Nancy stand auf. Wollen Sie damit sagen, wir haben Emma misshandelt? Nein, das ist es nicht, sagte Robert hastig. Nancy, ich habe der Polizei Beweise für die wahre Ursache vorgelegt. Welche Beweise? Robert holte mit zitternden Händen sein Smartphone hervor. Hör dir das an. Die abgespielte Audioaufnahme enthielt Kinderstimmen. Emmas schwache Stimme und die kalte, überhebliche Stimme eines anderen Mädchens waren zu hören. Emma, du hast es schon wieder falsch gemacht. Du bist wirklich dumm, es tut mir leid, Kitty. Tut mir leid, reicht nicht. Alle, seht euch Emma an. Habt ihr jemals so ein dummes Kind gesehen? Das Lachen mehrerer Kinder hallte wieder. Dann fuhr Kathys Stimme fort. Wenn du es deiner Mutter sagst, werde ich etwas Schlimmeres tun. Ich werde meine Mutter bitten, dafür zu sorgen, dass deine Mutter auch ihren Job verliert. Nancys Hand flog vor ihren Mund. Kitty ist die Tochter deines Chefs, antwortete Robert schmerzerfüllt. Kitty Hamilton, die Aufnahme ging weiter. Emmas weinende Stimme, die versprach, ich werde es meiner Mutter nicht sagen, und Kitty, die sagte, braves Mädchen, aber das ist die Strafe. Was folgte, war Emmas kleiner Schrei. Wie lange hast du das schon? Fragte Nancy mit zitternder Stimme. Vor 2 Wochen gab es einen Tag, an dem Emma mit Bauchschmerzen von der Schule zu Hause bleiben wollte. Erinnerst du dich? Erklärte Robert. An dem Tag, als ich früher nach Hause kam, weinte Emma in ihrem Zimmer. Zuerst wollte sie mir nichts erzählen, aber schließlich hat sie mir die Wahrheit gesagt. Detektive Martin fügte hinzu, ihr Mann hat seit diesem Tag ein kleines Aufnahmegerät in Emmas Rucksack gesteckt, um Beweise zu sammeln, um die rechtlich notwendigen Beweise zu bekommen. Warum hast du es mir nicht gesagt? Starrte Nancy ihren Mann an. Tränen stiegen in Roberts Augen. Du hast immer gesagt, unser Kind ist ein starkes Kind. Außerdem warst du von der Arbeit erschöpft und ich wollte dich nicht noch mehr belasten, aber Emma ist meine Tochter. Ich habe genauso gefühlt, wurde Roberts Stimme tränenerstickt. Aber Emma sagte, sie wolle dich nicht beunruhigen. Detektive Johnson holte einen Manila-Umschlag hervor. Wir haben auch Emmas Tagebuch gefunden. Mit der Erlaubnis ihres Mannes haben wir es als Beweismittel eingereicht. Nancy nahm das Tagebuch mit zitternden Händen entgegen. Worte, geschrieben in Emmas kindlicher Handschrift, sprangen ihr entgegen. 15. Oktober. Kitty hat mich heute wieder gemobbt. Aber ich kann es Mama nicht sagen. Mama würde ihren Job verlieren. Mama arbeitet so hart. Ich muss einfach stark werden. 20. Oktober. Ich habe meinen Arm geschnitten. Es tat weh, aber es war besser als der Schmerz in meinem Herzen. Ich werde es Mama und Papa niemals sagen. Ich will nicht, dass unsere Familie meinetwegen zerbricht. 25. Oktober. Heute hat Papa es bemerkt. Ich dachte, Papa würde wütend sein, aber Papa hat geweint. Er sagte mir, es ist nicht deine Schuld, aber wir haben trotzdem versprochen, es vor Mama geheim zu halten. Nancy konnte das Tagebuch nicht weiterlesen. Die Buchstaben verschwammen vor ihren Tränen. Emma versuchte, dich zu beschützen, sagte Robert leise. Deine Beförderung, die neuen Projekte, sie wusste alles. Sie wusste, dass Kitty Hamiltons Tochter ist und hatte Angst, dass es deine Arbeit beeinträchtigen würde. Wie dumm ich war, brach Nancy in Tränen aus. Meine Tochter hat gelitten und ich habe überhaupt nichts bemerkt. Detektive Martin erklärte sanft, Kitty Hamilton hat auch 3 andere Kinder gemobbt. Seit heute Nachmittag hat eine formelle Untersuchung begonnen. Die Schule nimmt die Situation ebenfalls ernst und hat uns Aufnahmen der Überwachungskameras zur Verfügung gestellt. Was ist mit Hamilton? Fragte Nancy ängstlich. Natürlich haben wir sie kontaktiert, antwortete Detektive Johnson. Allerdings weigerte sie sich zunächst, es zu glauben. Mein Kind würde so etwas niemals tun. Gerade in diesem Moment öffnete sich die Tür der Notaufnahme und ein Arzt kam heraus. Sind die Familienmitglieder der Wilsons hier? Nancy und Robert standen auf. Wie geht es Emma? Körperlich gibt es kein Problem. Die Wunden sind oberflächlich und wurden ordnungsgemäß behandelt,
erklärte der Arzt freundlich. Allerdings ist psychologische Betreuung notwendig. Ich empfehle die Konsultation eines Spezialisten für Kinderpsychologie. Können wir Emma sehen? Fragte Nancy. Ja, aber sie ist immer noch in einem sehr sensiblen Zustand. Bitte seien Sie sanft zu ihr. Als sie das Krankenzimmer betraten, lag Emma in einem kleinen Bett. Während sie eine Infusion erhielt, zeigte sie einen leicht erleichterten Ausdruck, als sie ihre Mutter sah. Mama, Emmas Stimme war schwach. Emma, alles ist jetzt in Ordnung, Nancy hielt die Hand ihrer Tochter. Mama ist bei dir, was ist mit Mamas Arbeit? Fragte Emma besorgt. Die Arbeit ist egal. Du bist das Wichtigste auf der Welt für mich. Tränen stiegen in Emmas Augen. Wirklich, wirklich. Mama hat bis jetzt aus den Augen verloren, was am wichtigsten ist. Nancy küsste die Stirn ihrer Tochter. Du und Papa seid meine Schätze. Robert trat ebenfalls an das Bett seiner Tochter. Emma, du bist nicht allein. Unsere ganze Familie wird dich beschützen. Am nächsten Morgen, als Nancy im Krankenhauskorridor saß und eine Kaffeetasse umklammerte, hallte das Geräusch von Absätzen den Flur entlang. Als sie sich umdrehte, sah sie ihre Chefin, Sarah Hamilton, mit strengem Gesichtsausdruck auf sich zukommen. Hinter Sarah folgte Kitty ängstlich. Nancy, Sarahs Stimme war kalt. Lassen Sie uns über diesen Aufruhr sprechen. Aufruhr? Nancy stand auf. Ihre Tochter hat meine Tochter gemobbt. Das ist unmöglich, bestritt Sarah entschieden. Kitty ist ein ausgezeichnetes und wohlerzogenes Kind. Das muss eine Art Fehler sein. In diesem Moment erschien Detektive Johnson. Miss Hamilton, könnten Sie bitte die Aufnahmen der Überwachungskamera der Schule bestätigen? Auf dem Tablet, das der Detektive mitbrachte, war zu sehen, wie Kitty und andere Kinder Emma auf dem Schulhof umzingelten und zu Boden stießen. Während Emma weinte und sich entschuldigte, trug Kitty ein spöttisches Grinsen. Sarahs Gesicht wurde blass. Das ist, sagte Kitty mit leiser Stimme. Emma war dumm, also habe ich sie nur belehrt? Kitty, starrte Sarah ihre Tochter an. Der Detektive fuhr fort. 3 weitere Kinder waren ebenfalls Opfer. Dies war organisiertes Mobbing, und wir haben bereits einen formellen Bericht an die Schule und die Schulbehörde eingereicht. Sarah zog ihre Tochter an einen Ort abseits von Nancy. Als sie nach einer Weile zurückkam, waren ihre Augen rot vor Tränen. Nancy, ich entschuldige mich aufrichtig, Sarahs Stimme zitterte. Als Mutter und als Vorgesetzte war ich völlig ungeeignet. Nancy antwortete mit komplexem Ausdruck. Im Moment möchte ich nur an meine Tochter denken, natürlich. Und Sarah verneigte sich tief. Ich werde von der Firma zurücktreten. Ich werde sicherstellen, dass es keine Auswirkungen auf sie hat. 3 Monate später begann Emma langsam, sich in ihrer neuen Schule zu öffnen. Während sie eine Familientherapie machten, lernte die Familie Wilson wahre Kommunikation. Heute habe ich mit einer neuen Freundin zu Mittag gegessen, berichtete Emma glücklich am Esstisch. Ein Mädchen namens Sophia. Sie ist sehr nett. Das ist gut, lächelte Nancy. Sie hatte ihre Arbeitsbelastung angepasst und sorgte dafür, an 3 Tagen in der Woche früh nach Hause zu kommen. Ich hoffe, ihr könnt morgen auch zusammen spielen, strich Robert Emmas Kopf. Dass du glücklich bist, ist das größte Glück für Papa und Mama. Ich auch, blickte Emma ihre beiden Eltern an. Dass Mama und Papa glücklich sind, ist mein größtes Glück. Nach dem Abendessen saßen die 3 auf dem Wohnzimmersofa. Emma saß zwischen ihren Eltern und las ein neues Buch. Nancy und Robert hielten sich an den Händen und verbrachten eine ruhige Zeit. Mama, blickte Emma von ihrem Buch auf. Bald ist Familientag in der Schule. Kommt ihr beide? Natürlich, antwortete Nancy sofort. Mama wird auf jeden Fall kommen, ich komme auch, antwortete Robert ebenfalls mit einem Lächeln. Ich freue mich darauf, deine neue Schule zu sehen. Emma lächelte zufrieden und wandte sich wieder ihrem Buch zu. Draußen begann leise der Frühlingsregen zu fallen. Nancy betrachtete den friedlichen Ausdruck ihrer Tochter und dachte nach. Es gab so etwas wie eine perfekte Familie nicht. Wichtig war, die Schwächen des anderen zu akzeptieren, sich gegenseitig zu unterstützen und zu lieben. Die Wahrheit, die Emma und Robert verborgen hatten, um sie zu schützen, hatte letztendlich zum Aufbau stärkerer Familienbande geführt.
Manchmal gab es fehlgeleitete Güte. Doch die Liebe, die ihr zugrunde lag, war das, was wirklich eine echte Familie ausmachte. Im Geräusch des Regens, der an die Fenster klopfte, spürten die 3 Mitglieder der Familie Wilson ein stilles und sicheres Glück. Schwierigkeiten würden wieder kommen, aber dieses Mal würden sie die Lasten nicht allein tragen, sondern sie gemeinsam als Familie überwinden.